Hallo! Oh fuck. Wir sind immer noch am gleichen Ort, immer noch die gleichen Dudes und wissen immer noch nicht, was wir zu tun haben. Hi, also, schau mal, so ein Zufall! Du, Chris, hättest es ein bisschen unauffälliger können machen. Ja, also. Wow. Ja, weil der Chris hat guided. Ich habe zwar ich habe die ganze Zeit gesagt, probier Mach's die fette nicht. Frau dort wegzuschieben, Der aber Raffi hat's gewusst. Aber ich habe lieber einen Guide nachgeschaut. Genau so ist es gewesen. Und nicht anders. Du hure Lügenbold. Oh. Und sie hat sicher das Zauberbuch. Wir bringen den ganzen Tag mit Laufen und Rennen. 20 Sekunden Reis gebe ich dir ein paar Stiefel. Oh. Yes. Ein paar Stinkstiefel. Super simpel. Erreiche das Ziel. Danke vielmals. Spricht mit meinem Freund auf der anderen Seite. Also fertig. Los. Los! A, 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 A. Mach schneller, schneller, schneller. Ja, Nein! Ah, ja, ich sehe Das es. ist doch so logisch. Ja, du bist auch logisch. Nein. Auf Nein, und bin nein! Ah! So klar gewesen. Nein, Ah, Chris! ja! Oh Mann, go for it. Okay. Genau 20 Sekunden! Das ist alles Plan gewesen, darum hat er extra ein bisschen Das dort, ist pure Skill gewesen. Pures Glück. Ah, ich brauche einen Schluck Kaffee im Tee rum. Ups. Geh zu der anderen Seite zurück, genau. Jetzt geht's Stiefeln. Jawohl. Da kannst du durchs Zeug stiefeln. Jawohl. Du, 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 du. Ah, was passiert eigentlich bei denen? Was passiert? Jetzt kannst du gerade den Baum anrempeln, weil da gibt's irgendwelches Zeugs. Jawohl. Jawohl. Ja, Mann. Was haben wir da Endlich drin? float's wieder, oder? Kristall. Furzkristall. Ha. Ja. May the Comedy Force be Gold. with you. Wow, wie cool ist das? Das hätte ich nicht erwartet. Dass das Item da drin vorkommt. Ja. Ja. Macht Spaß. Sind das Springerstiefel? Spaß. Ah, nein, wir können jetzt nicht über das reden. Anyway. Was hast du so Schönes erlebt die Woche? Oder seit wir uns das letzte Mal gesehen haben? Wie lange ist das her? Es ist viel zu schnell gegangen. Nein, Es ist wirklich. aber immer so eine Woche einen Monat lang Pause. Und Ja, jetzt jetzt haben sehen schon wieder. Jetzt sind es weniger als Das sind 3 nicht mal 2 Wochen knapp. Ja, 2, 3 Wochen, irgendwie so. Ich weiß doch auch nicht mehr. Du mal da die Aha. Schlangen anrempeln. Jawohl. Oh. Hallo. Ah, gut. Oh. Was habe ich erlebt? Pff, meine Woche ist eigentlich lame as fuck. Oder jetzt soll ich sagen AF. Nein, du darfst sagen, was du willst. Fuck! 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 Ja. Pff, wow. Ich habe geschafft, ja. Gut geschafft, viel geschafft, schön geschafft. Cool. Cannelloni habe ich gemacht. Ah, okay. Frische Cannelloni. Ich habe bis jetzt vielleicht einmal während der Lehrzeit Nudelteig gemacht, weil das dazu gehört hat. Oh wow, schau mal. Zu der Ausbildung haben wir einfach müssen Nudeln machen. Das hat dazugehört. Und sonst noch nie gemacht. Skyline war natürlich. Schau jetzt. Das für knapp 100, 150, ja. In dem Fall nicht. Nein. Knapp für 150 Personen. Und zwar frisch. Also nicht vorbereitet, sonst irgendetwas, sondern Nudelteig machen, ausrollen, die Füllung reinspritzen, fertig zurollen, kurz anblanchieren und dann eine Soße drüber überbacken, fertig. Ah, das klingt geil. Es ist geil, ja. Vor allem, wenn ich es Machst du mache. das für mich auch mal? Pff. Wenn du mir den Lohn zahlst, den ich bekomme. Hey. Du hast mich auch schon ein paar Mal gefragt wegen Games und so Zeugs, als ich neben dem GameStop gearbeitet habe. Ich habe auch nie etwas verlangt dafür. Ja, außer der Einkaufspreis. Und mit dem ist dann wiederum dein Lohn finanziert worden. Was? Nein, ich rede von Informationen, nicht Games. Ah, Infos. Ja, ich kann Ja, dir du Infos hast auch geben, wie nie man Cannelloni etwas macht. Ich kann dir bist sagen, wie man so den ein Teig Kollege. macht, ist kein Problem. Das ist nicht. Nicht, wie es funktioniert. Ja, erstens mal das und zweitens dein Gesicht. Ja, was, mein Gesicht ist ein schönes Gesicht, außer die Frisur, die ist gerade ein bisschen. Ja. Ich weiss es auch nicht auswendig, wie der Nudelteig geht, aber. Oh, sorry. Nein, ist schon gut, Chewbacca, ist alles okay. Ja. Nein, aber es war geil gewesen, vor allem haben wir irgendwie in der Mitte gemerkt, Scheiße, die Leute wollen alle die frischen Cannelloni, weil das ist ja, sie können ja selber entscheiden, was sie wollen, oder? Mhm. Hast verschiedene Buffet und Cannelloni ist auf dem Veggie gewesen und ich hab gedacht, ja, so 80 Portionen oder so. Ist noch eben ans Doppelte angekommen und dann habe ich noch mal müssen mitten drin Nudelteig machen. Den musst du noch etwa eine Stunde ziehen lassen, mindestens. Ah, okay. Also haben wir müssen schnell reagieren. Ich habe das zusammen mit dem Lehrling gemacht, der hat das super gemacht. Und ja, das war cool gewesen. Und dann am Tag drauf haben wir es gleich noch mal machen mit Gnocchi. Ja, eben hat es zu tun gegeben. Der Herr ist ja auch Koch, oder? Ich habe ihm das erzählt, er so, what the fuck, oder? Weil selbst er macht keine frische Cannelloni mehr. Und wer macht schon frische Cannelloni, wenn du die Scheiße bestellen kannst? Aber ja. Ja, gut. Findest du nicht? Ich meine, dass selber gemachtes frisches Zeugs immer besser ist als das, was du kaufst. Ja, schon. Aber Ist du halt musst einfach auch schauen, viel mehr der Aufwand, das ist mir schon Zeitaufwand, klar. ja, Ja, und das kostet dann sehr viel mehr. Ja, und raus mit denen da mal da schauen. Ah. Wo könnte man die Springerstiefel sonst noch einsetzen? Ich weiß es wirklich nicht. Ich bin jetzt gerade am Studieren, ob man da noch. Nein, das gibt auch nicht. Was hat es da unten gegeben? Ah ja, das ist einfach der Durchgang. Genau, dass So, du wieder der da. rüberkommst, oder? Dieser müssen wir gerade zu. Die sechs. Ihr Typen habt eine Mondperle verwendet, nicht? Ich schwöre euch, dieser Kerl da lässt mich keine Sekunde aus den Augen. Vielleicht müssen wir den kaputt machen da, damit. Oh wow, okay. Wow. Es sind gerade hure viel. Hey, ein bisschen Privacy vielleicht, damit ich da kann. Lady, gang's weg. Du. Ja, super. Dann ist da sicher auch noch drin. Jawohl. Weißt du, ich meine, die Mutter da motzt, dass niemand zu ihr in den Laden hineinkommt, aber es gibt ja gar nichts dort. Es hat eine leere Schatztruhe und sonst nichts. Was willst du denn da? Ich würde mal zurückgehen. Wohin zurück? Der ganz rechts. Da sind wir noch nicht gewesen. Da kannst du nicht ab, aber da unten rechts. Dort, wo wir die Bombe geholt haben. Der, wo die Lampe war. Wo war die Lampe gewesen? Die Lampe? Aber, ups, das soll ich nicht wollen. Bui, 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 bui. Also dann Bomben und Lampen. Und jetzt, was sagt dein improvisierende Hirn, was wir jetzt machen sollen? Ich würde mal Bombe wieder mitnehmen. Ja, ich weiss, wie die Bombe funktioniert. Bui, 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 Ja, bui. warte, jetzt ganz rechts bist du eigentlich auch gewesen. Ups, Oh, das Scheiße haben mit dem. wir- Da rein. Da sind wir doch gewesen. Ah, da sind normal die Lampen. Hä? Ja. Okay. Was haben wir jetzt? Gehen wir da nochmal nach. Was, mit dem haben wir den Baumstumm dort Oh, abgebrannt, warte oder? mal. Was hat jetzt das? Hast du das gesehen? Nein, ich habe es nicht gesehen. Es hat so gefunkelt kurz. Vielleicht gibt es ja nochmal eine Pearl. Ja, wahrscheinlich schon. Nein, ich denke, kannst du nicht. Ups. Jetzt geh mal da ins Haus ganz rechts. Was hat der erzählt? Rief sie, schön. Hat er uns eine Perle gegeben, oder? Sie hat uns eine Perle gegeben, ja. Ich glaub. So, dann gehen wir rauf. Da haben wir da oben Perlen reingetätschelt, oder? Ja, vor drei Folgen. Ich habe keinen Plan, Kollege. Wenn ihr vielleicht solltet ihr den Guide ganz lesen. Nervenzerfetzendes Gameplay da Oh, ich hasse es. Nein, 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 wieder nein. Reinschieben? Hä? Können wir dich wieder zurückschieben? Mhm. Ja. Schwierig. Schwierig, ja. Schwierig. Ah, damn it. Okay, schwätz mal mit dem nochmal, was erzählt der da, der Kollege? Okay. Okay, Schütze. Hätte man das alles sollte merken, was da. Ja, ich weiß es noch. Eins ist Schütze, die sechs schön. Die sechs schönen Schütze. Ich habe das Gefühl, es sind mehr als nur drei Sachen gewesen. Aber wir haben ja noch diesen da. Vielleicht ist jetzt der Zauberspruch komplett. Geh nochmal mit der anderen. Warte mal. Tief verbunden mit diesem Dorf. Okay. Unserem Chef. Okay, wo ist der Ah, Chef? der Chef, das ist, warte mal, das ist der, der dort oben in dem Haus rein wohnt. Wo die Schlange davor ist. Ah, jetzt kommt's langsam. Ja, ich glaube, jetzt haben wir's. Wir hätten einfach mit allen von denen müssen reden, nachdem wir schon Mitglied gewesen sind, was wir jetzt ja sind. Okay. Okay, ich habe das Gefühl, jetzt gut. Jetzt gut. Die Maiden. Ja, wir sind super gescheit. Deine Intelligenz. Du hast 45 Minuten gebraucht, um dieses Rätsel zu lösen. Du, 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 du. Haus der Krüge. Ah. Schaufel. Also, Haus der Krüge und dann umschaufeln. Bui, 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 bui. Super, es geht nach 3 Folgen endlich weiter. Tink. Ja, nu, das ist Realness. Das ist authentisch. Ist das das Haus der Krüge? Ich glaub's. Nein. Ich glaub nicht. Das ist nicht das Haus der Krüge. Da steht, wo das Wasser drin war und so. Ah ja, wo ist das gewesen? Einmal rechts und einmal runter und einmal rechts. Ah stimmt, jawohl. Das Das da. da. Macht sogar Sinn, hä? Es hat sogar Krüge oben drauf. Jetzt da oben die Schaufel. Bitte funktioniert. Ah, schau mal. Damit. Oh. Ah, gut. Schau, der Tingle. Was macht der Sack da? Ja, mir ist ein Dings davon geflogen, ein, Okay, gut, jetzt läuft's. Ja, jetzt rollt Ja, der jetzt Scheiß. kommt's Und gut. jetzt ist auch die Folge rum. Und ob wir weiterhin besser sind, Hör auf mit diesen huren Cliffhangers. findest Das du ist nicht eine gut? Katastrophe. Ich denke, das zieht. Ja, ich glaube nicht. Yes. Okay. Ob es zieht oder nicht, sehen wir in der nächsten Folge, ob wir wieder dabei sind oder nicht. So, schau. Tada. Gut, also Gut, tschüss. Easy, ciao.